servus liebe zuschauer ein kleines video in eigener sache manche werden es mitbekommen haben paypal wurde mir im august war es glaube ich gesperrt sang und klanglos ohne begründung dann habe ich für zuwendungen die revolut bank mir ausgesucht wurde mir quasi empfohlen das war jetzt nicht ganz aus dem heiterem himmel und die haben jetzt seit montag auch alle zahlungen angefangen zurückzuschicken ich dachte das ist temporär ich habe alles verifiziert und blablabla lange rede kurzer sinn also da die melden sich nicht also revolut bank ist jetzt nicht meine erste empfehlung und jetzt sind wir bei der solaris bank ja das tomorrow nennt sich das ist wenigstens wieder eine deutsche bank die bahn ich möchte allen allen lieben leuten die uns unterstützen sei es durch eine zuwendung auf der überweisung sei es damals per paypal sei es über nette grüße über kleine post postalische geschenke eure kommentare eure chat nachrichten alles das ja dafür bedanke ich mich von dieser stelle aus sehr sehr herzlich ich werde das video hier was ich was ihr jetzt seht überall verteilen und bitte euch wenn ihr uns unterstützen wollt dann schaut in die beschreibung da ist die neue bankverbindung solaris bank tomorrow bank glaube ich heißt sie hamburger bank und mal schauen wie lang die uns da das sozusagen so vor sich hin röcheln lassen ja wie gesagt also wenn du bestimmte meinungen hier vertritt in deutschland dann wird dir halt da so die bremse reingeknallt und es kann dann immer noch gesagt werden was wollte denn ihr könnt doch alles sagen ja so läuft das spiel und wir müssen einfach damit umgehen und das ist für mich kein grund zu sagen ja dann lasse ich es ganz ja in diesem sinne vielen herzlichen dank an alle unterstützer und alle die uns gewogen sind und bitte nicht mehr revolut irgendwie löschen am besten ja aus unterlagen wohin wo auch immer und jetzt bleibt uns einfach gewogen bitte und wir danken schon mal im voraus für die aufmerksamkeit für dieses video und wir machen einfach weiter ja alles klar dank euch macht es gut ihr lieben servus